Salut zusammen, herzlich willkommen zur zweiten Folge von Let's Play Half-Life. Letztes Mal ist ja die Aufnahme aus irgendeinem beschissenen Grund abgebrochen und ja. Wie auch immer. So. Autsch. Was ist das für ein grusiges Gegenviech? Stirb. Brav. Wir sind das Leben gerade zurückholen. Immer schön schnell speichern da hier, wer weiß nämlich nie. Moment mal, die Siechen kenne ich doch. Genau. Jetzt zur Demonstration, was die machen. Die sind eben hier rauf und dann kann man sie Dann steht man fast, genau. Darum sollte man das vermeiden. Also, ich mal schön Jump da über. Ah, scheiße. Ah, nein. Bravo. Nochmal neu laden. So. Wo kommt man jetzt um den huren dummen Gegenscheiss rum? So, da bin ich wieder schnell müssen schneiden. Oh. Nur nicht, dass ich es dann vergesse, sonst ist der Jürgen halt drin. Aber doch gleich. So, keine Ahnung, ich glaube, es sollte irgendwie dort rauf, aber ah! Da. Keine Ahnung, wo das hier durchgeht. Oh, scheisse. Nein, so, meine Freunde haben es herausgefunden. Oder der Janu besser gesagt, man kann hier durch. Was erwartet sich hinter dem Wichs-Ecke? Es gefällt mir nicht, das von Ecke zu Ecke Prinzip. Oh, nein! Scheiße. Oh nein. Ja, ich habe das erste von diesen 10 Horrorspielen schon gekauft, ich habe noch 2 gefunden. Ja. Wenn wir am Donnerstag anfangen aufnehmen. Am Mikrofon Pono. Wie ein Beires. Oh oh. Okay, ich tue nicht bei jedem speichern. Oh! Oh! Schnell, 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 schnell. Gut. So der GTA ist die ganze Zeit nur am Abschmieren. Warum? Irgendwie immer, wenn man so. Hey, ich hab das nicht gern. Hier ist es von Wang zu Wang. Das ist nicht schön. Ah, jetzt bin ich da. Gut. Super, also gehen wir weiter. Was haben wir da ums Leck? Ah, ein Lift, ein Lift, ein Lift haben wir. Nehmen wir doch den huren Lift. Bürokomplex. Oh oh. Es sieht nach Massaker aus. Oh shit, oh shit, oh shit. Oh oh. Ich hab sogar noch ein anderes Mikrofon. Das am Headset. Ih, was ist das? Ist das ein Mini-Headcrab? Ah nein, es wird schade. Es wird geschaltet. Ui! Yeah. Kannst du mir noch? Ja. Luca? Ich bin gestorben. Aber du kannst mich noch, oder? Ja. Tod durch Elektrizität. Okay, ich kann mir nicht durch. Das habe ich mir gemerkt. Okay, man kann links oder rechts. Oh, sexy. Hey! Fick dich! Nein, merci, geh da durch. Let's go over here. Was? Ja, so hure Ventilatoren. Ja. Oh, das Viech hat vorhin der Anger genommen, da hier. Ich will hoffen, dass die Jungs im Landerlabor Ich hab den falschen Knopf gedrückt, der Geladen ist da gespeichert. Gut gemacht! Ei, hallo. Was, hast du schon Angst vor Half-Life? Ich? Ja, Wieso? ich weiß nicht. Hast du ja gesagt? Sollte ich Oi. Angst haben? So, ich hab doch nicht gesagt, dass ich Angst vor Half-Life. Nee, du hast gesagt, du hasst es jetzt schon mit Ventilatoren zu. Ja, aber in anderen Spielen. Aha, ja. Also hast du super gewichst. So, jetzt haben wir das. Sofort immer etwas kommen. Was, da hier? Ja, hier. Nein, das ist so wie so hure schlecht, hä? Aha, ja, das hab ich ja nicht gern. Ich habe das Gefühl, das Wasser steht unter Strom. Da kommt auch rein. Nein, macht's nicht. Ah, mal steht. Oh, fein. Oh! Ist jetzt ein Live? Ah nein, der ist rein. Nein, wir aufnehmen. Der hat dir Super, Luisa es ist geschrieben, dunkel. Der hat dir Luisa geschrieben, dass sie so reinkommt. Ah, Strom! Ja, Es ist ja, unter dass Strom. Das blöde Geschnurchen kann. Ah, du Hure, Gott, verdammte. Ah. Ja, und fluchen wie ein Mohren. Irgendwie zeigt es Strom an, aber es macht einmal es nimmt mir. Oh, du Saumare! Das war das Blöde. Du Saumare 2.0. Ey, die Lobbys sind alle voll, aber da kommst du keine leere Lobby mehr. Kotzt mich da an. Oh, shit. Gescheiter nicht aufstehen, da hier. Achtung, Headcrab um eine Ecke, siehst du schon? Oh shit, was ist das? Oh! Weißt du, das hätte nie ein Horrorspiel sollen werden, aber es fühlt sich echt an wie eins. Ich höre einen Zombie. Ja, weißt du, es ist vielleicht nicht so gemeint, aber es fühlt sich wirklich gerade an wie eins. Oh oh. Oh, fein! Fick dich. So, wo geht's jetzt durch? Also da bin ich rauf, hier bin ich rausgekommen. Ja, da geht's weiter. Ah, du Hure. Yes. Oi! Jetzt, ich habe gerade. Ah, der hat den Arsch gerettet, Kollege. Ja was, ich habe ihn eh noch abgeschossen, du Gegel. Oh, noch mehr Shotgun-Munition. Ui, Halli. Oh, noch mehr Munition. Yes. Oh, yes. Oh, ja, fick dich, du Arschloch. Jetzt sind wir, glaub ich, ein bisschen gut ausgerüstet. 69 Shotgun und 108 mit der Knarre. Ja, das ist, glaub ich, gut. Ah, elend, schuldig, Gottverdammt. Zurück. Wieso ist Jetzt, mein Auto zerstört? Der elende Wichser! Okay, jetzt sich weiter. Ah, bei dem um eine Ecke noch melden, hä? Nein. Wo Geht das hier weiter? Hä, Arsch. Ball! Einfach doch nicht dort, hä? Komm hier runter, Kopfgeld, ich will's haben. Wo ist mein Auto? Ah, muss ich es jetzt separat abstellen? Du, der kommt ja wirklich hier ab. Aber jetzt hat er langsam so. Ah, kommt der schon, ich sag so. Du, der kommt. Ah! So, machen wir die mal kaputt. Ah, wieso tut jetzt das so schwanger? Ich verstehe nicht, wo man durch muss. Gott verdammt, ich sehe. Oder vielleicht doch. Es tut mich schwule Handy so. Gesundheit. Jetzt habe ich schon mal dem seine Munition. Das ist schon mal nicht schlecht. Aber das hilft nicht wirklich beim Problem weiter, dass ich nicht weiss, was man oder wo man her muss. Oh, Gaff, jetzt sind wir da hier. Jetzt mal ehrlich, was ist mit meinem Mechaniker? Das ich geht mir gerade anders auf die Eier. So, da der Schule. Oh, es geht noch weiter mit dem Jawohl, Lift. das ich bringt mir gerade gar nichts mehr. Gott verdammt, ist seit her. Du Was bist sind sie- wirklich ich bin echt früh scheisse. Ja, nur am Rast, das ist rein. Ja, nee, da könnte ich wirklich kotzen. Jetzt, Gott verdammt, jetzt kenne ich sicher wieder aus der Lobby. Wieder aufgetreten. Ah. Ja, natürlich. Ey, ich hab's gewusst, jetzt bin ich wieder raus aus der Lobby. Nur noch Problem mit dem huren Wichspiel, seit sie es gratis gemacht haben. Ah, ja, das war anzunehmen gewesen. Ist ja klar. Nee, da geht mir auf die Eier. Soll ich jetzt aufstehen? Ja, ganz grandios Idee. Hier bin ich einfach schon gewesen. Ah! Genau.